Musik Heiraten ist mutig, weil Föhn ja da ist, wo sie keiner auskennt. Und weil jeder Schritt, auch der Kleinste, immer einen wackeligen Moment in sich trägt. Heiraten ist klasse. Wenn da nämlich alles läuft, kann sich das richtig gut anfühlen. Love opens our hearts and makes us reconsider all our old habits. We need the courage to let things happen. Over the years, among all the beautiful moments we shared together, there were also moments of amazement. There were amusing moments. Above all, however, there were moments of admiration and pride. And finally, moments of soot. Musik Praktisch, pragmatisch, weltlich, irdisch, so ist eine Ehe. Ihr seid im Hafen der Ehe angekommen und damit fängt das Abenteuer doch eigentlich erst richtig an. Ich nehme dich, Katalina Sophia Messmer, Högerle, zu meiner Ehefrau und verspreche, dir die Treue zu halten, in guten und in bösen Tagen. In Gesundheit und Krankheit. Ich will dich lieben und achten, bis der Tod uns scheidet. Ich will dich lieben und achten, bis das der Tod uns scheidet. Musik Musik Por Katalina y Fili, para que Dios le concedan, salvo, paz y hagan de su casa un hogar cogedor, sereno y alegre roguemos al Señor. Musik Auf jeden Fall haben Sie heute Ihren Bund von der Kirche absegnen lassen. Und wir hoffen und wünschen, dass dieser Bund hält für immer, para siempre, forever. Musik Musik 5, 4, 3, 2, 1 Musik Musik Ich denke, ihr alle agree, wenn ich sage, danke, danke für deine Energie, danke für deine Freundschaft, für deine Liebe, danke für deine Freundschaft, für deine Liebe, danke für deine Partei. Musik Musik